So, grüß dich zurück in Skyrim. Wir waren das letzte Mal da in dieser, oder neben dieser komischen Dingenshöhle da. Honigstrandhöhle. Wobei wir wieder das Problem haben, und ja, Queenie, ich weiß, ich bin schon wieder überladen mit 17 Rüstungsläden, drei Küchen und einer kompletten Wohnzimmergarnitur. Aber das soll keinen Abbruch tun dem Ganzen. Is ja net viel, was mir überladen san, die paar Decker da. Mein Gott, na. Wir haben ja das letzte Mal so viel Tränke produziert eigentlich. Wasseratmung. Jetzt schau ich noch grad, haben wir irgendwas zum Fressen? Siehst, da brauchst manches Mal nur eine Pflanze fressen und das geht schon wieder stinknormal weiter. Aber, warte mal ganz kurz. So, Karte. Ja, wir sind jetzt da umetum gelaufen, haben da einen Drachen besiegt in der letzten Episode und wir werden uns jetzt einfach einmal da in Richtung Markierung weiter bewegen. Wie groß dieses Let's Play wird, weiß ich noch nicht. Es kann 200 Episoden haben, es kann 150 Episoden haben, ich weiß es noch nicht. Das lass ich alles noch dahingestellt. Ah, die haben wir gestern weggehaut, genau. Dragon Age und Mirror's Edge geht dann ab Montag wieder weiter. So. Was haben wir in die Richtung alles? Ich kann eh nix einstecken, mein Gott. Aber schau, da is wieder irgendwas. Das Spiel is sensationell. Upsi. Da is auch wieder irgendwas, das halt ich net aus. Geirmunds Halle? Schleichen Sie sich. Okay. Is das jetzt schon auf der Karten markiert? Warte mal, das interessiert mich jetzt. Geirmunds Halle. Genau. Sehr gut, das ist sogar schon markiert. Cool. Die Liste der Orte, wo wir noch hin müssen, die wird immer länger. Überall, wo kein abgeschlossen dabei steht, dort müssen wir später nochmal hin. Ja, wie gesagt, ich würd's net unbedingt diesem Ganzen, der Hauptgeschichte würd's net unbedingt jetzt folgen, so dass wir in 30 Stunden vielleicht fertig sind. Das Spiel bietet so viel Umfang, da lässt sich sicher einiges machen. Aha. Was is da offen? Wir werden mal diesen Turm besuchen. Aber irgendwie, gell, is der Turm net irgendwie mit einem Namen versehen oder so, gell? Nö. Oh. Sag amal, waren wir da schon? Hä? Hä? Überladen. Net amal. Da hätt mich doch verwundert. Oh. Ich glaub, wir waren da schon. Hä? Ah, da is aa was, schau. Ich kunnt mich net erinnern, dass wir da schon herum waren. Keine Ahnung. Was is da drinnen? Nix. Nix, was interessiert. So, stecken wir wieder mal weg den Scheiß, braucht eh keiner. Mei, ich weiß schon, was das war. Elfenohr. Mal mit. Danke, Spiel. Ehrlich. Du bist immer so liebevoll zu mir, wie eine sanftmütige oder eine sanftmütig anmutende, wie sagt man, Darmspiegelung, genau. Den möcht ich mir unbedingt herrichten. Warum eigentlich? Ich weiß es net. Stab der Zombies, den möcht ich verkaufen. Der bringt uns net so viel, glaub ich. So. Da bevorzuge ich doch lieber die Zaubertränke. Schlachterfisch. Leder. Offen und ehrlich gesagt, ich kann mich net erinnern, dass ich in der Umgebung schon einmal war. Ivarstead, Ivarstead, okay. Wurscht, wir gehen einmal da weiter und dann werden wir uns da in Richtung der grünen Markierung halten. Mal schauen, was kommt, ich weiß es net. Ich mein, gut, ich hab ja sowieso momentan ein Hirn wie ein Nudelsieb. Oh. Ich habe nach euch gesucht. Ich soll euch etwas liefern, aber nur euch persönlich. Lasst mal sehen. Ah, ein Brief vom Jarl. Auf dem Weg nach oben, wie? Das war's dann wohl. Ich muss los. Ja, dann bitte. Kusch die Wusch. Wir haben einen Brief vom Karl. Bücher. Falkreath. Ja, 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 ja. Wir wissen eh, um was geht. If you are interested in becoming a Thane of Falkenring Hold, ja, Falkenring, bla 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 bla, ja, passt. Gehen wir dann auch, wann's soweit is. Mag jetzt auch net. Was is das dort eigentlich für Ort? Sarethi-Hof. Na, schauen wir mal. 200 Jahre später. Und Klein Kenny ist noch immer nicht weitergekommen. Hier ist es langweilig. Jeden Tag immer nur das Gleiche. Aduri, warum sind die Äcker noch nicht gepflügt, wie ich euch gebeten hatte? Weil es langweilig ist. Die Felder werden schon wachsen. Ihr müsst sie nicht so umhätscheln. Langweilig? Mit den Lebensmitteln bezahlen wir alles. Ich bin gerade etwas beschäftigt. Was wünscht ihr? Hier gibt es jede Menge Nierenwurz, was? Das baue ich hier an, falls es euch noch nicht aufgefallen sein sollte. Ich bin die einzige lebende Person, die aus einem Nirnwurzsamen eine voll ausgewachsene Pflanze ziehen kann. How do you such a feat, was? Ich hatte einen sehr guten Mentor. Er hat mir alles beigebracht, was er über die Nirnwurz und ihre seltsamen Wirkungen wusste. Ich habe ihn viele Jahre lang nicht gesehen. Was wohl aus ihm geworden ist? You seem quite exhausted. Ist es so offensichtlich? Ach, ich habe alle Hände voll zu tun. Neben der Arbeit auf dem Hof, meiner Nirnwurzzucht und der Aufgabe, meine Schwester Aduri im Zaum zu halten, bleibt für Ruhepausen wenig Zeit. Ich könnte euch helfen, wenn ihr wollt. Na, schauen wir mal. Wirklich? Das wäre einmal eine angenehme Abwechslung. Für das Züchten von Nirnwurz brauche ich auch Jaspaitrauben. Der Säuregehalt des Saftes ist perfekt für den Boden. Für meine neue Ernte brauche ich 20 davon. Viel Glück beim Suchen dieser Jaspaitrauben. Sie sind sehr selten. Na, klasse. Na gut. Ihr geht jetzt besser. Ja, mein Gott, na, zuerst Was? Zuerst brauchen se alle Hilf, weißt? Und dann so a Scheiße. Bei den Göttern. Dann ist es wahr. Ein Drache hat Weißlauf angegriffen. Wie sollen denn einfache Krieger ein solches Monster besiegen? Wow. Hüpsa! Wir werden aber trotzdem einmal weiterschauen, ob wir 20 dieser Beeren finden. Und trotzdem weitermarschieren in Richtung dieser Markierung, die wir gesetzt haben. Und ehrlich gesagt, das Gebiet ist grad für mich etwas Neuland. Also das kenn ich überhaupt net. Okay, ich vermute mal, dass dieses Jaspaibeeren-Suchen-Missionsquest a Daueraufgabe ist. Wow. Bergblume. Bergblume, wo findet man so a Jaspaibeere? Ich weiß ja da net einmal, wie die Scheiße ausschaut. Oh, da ist eine Brücke. Ja, wo geht denn diese Brücke hin? Ja, da. Können wir wieder wegstecken. Passiert ist nix. Schaut das geil aus, oder? Ich will einmal in diesen Turm. Und da möcht ich jetzt hin. Also wie du siehst, ich bin selbst in Spielen für Englisch zu faul. Ja, weil's mich einfach net interessiert, ich weiß net. Oh. Ach du Heilige. Ja, es kennt's mir auch noch net gesehen haben. Valdars Zahn, ich würd's da mal zwischenspeichern. Au! Erbarme sich eurer! Genug! Das reicht! Das reicht! Das reicht! Uah. Ich will's eh net. Ich bin doch so ein kleines Mädchen. Boah, der haut zu. Kurzer Augenblick. Wir haben ja Zaubertränke, gell? Bögen. Ja, siehst, so kannst du natürlich leichte Rüstung verstärken. Probieren wir's? Sicher. Oh! Ihr habt gewonnen. Au! Du Meisenarsch, du! Au! Schau, Kruzifix! Wo? Ah, da. Herz ist noch an. Ich hatte schon die Vermutung, dass sich das noch an Dings anhört. Noch an Drachen. Gut, jetzt werden wir da mal die Leichenteile aufsammeln. Gold. Ja, jetzt wollen wir nur wissen, wo wir da Leichen haben. Haben wir den schon? Ich glaub, den haben wir schon. Ja. So, steck das einmal weg. Gnäd Madame. Nö. Wo müssen wir denn jetzt noch hin? Wie kommen wir da rein? Ich will da auf. Ah. Man folge doch einfach der Straße. Na gut, wenn du das als Straße bezeichnen willst, gell? Uah! Wie heißt das Gebiet da? Weiß ich net. Karte. Valdars Zahn und da ist Rifton. Okay. Da werden wir uns einmal in die Wurzel des Zahns begeben, ne? Ach du. Naja, einen romantischeren Ort kann ich mir gar nicht vorstellen. dachte, ich hätte etwas gehört. Sehr brav, Madame. Hast du irgendwas? Zwa Dietriche, das is interessant. Gusch. Dogmeat. Da is nix. Na, die müssen da ganz schön gesoffen haben, ha? Na? Au! Boah! Boah, du Sau, du! Was kannst du? Du kannst uns nicht. Du musst es so sagen. Au! So. Blaue Bergblume, haben wir da noch irgendwas? Elfenohr haben wir auch noch nicht gekostet. Okay. Wie ein Kleinkind. Alles muss probiert werden. Ja, haben wir schon. Was haben denn die da für Party gefeiert? Dirndl, was hast du dabei? Lauter Schas, braucht keiner. Aber ich hätt eine neue Stufe. Mal schnell speichern, mal ein bissel einen größeren Speicherstand anlegen. Da ich noch immer sehr abergläubisch bin in Bethesda-Spielen. Hört sich an. Klar. Schreit immer dumm wie Mizi.